Meine Damen und Herren, was geht ab? Ich freue mich, denn wir haben uns hier auf dem zweiten Kanal wieder versammelt für eine neue Folge Temptation Island. Und ich freue mich extrem, denn ja, wir sind jetzt bei Folge 5 und es wird langsam, es geht langsam in diese Richtung von, es wird spannend. Diese langweiligen Anfangsfolgen, wo sich alle Leute kennenlernen, die sind vorbei. Jetzt geht's in die Richtung, es wird geil. Deshalb, liebe Freunde, lehnt euch zurück, holt euch was Leckeres zu trinken. Hab mir einen leckeren Tee gemacht. Lasst es euch gut gehen, bringt Zeit mit. Abonniert schon mal hier diesen zweiten Kanal, falls ihr es noch nicht getan habt. Und schaut auch gerne in die Beschreibung, falls ihr den Hauptkanal noch nicht abonniert habt. Und dort findet ihr auch den Link zu RTL Plus, wo die ganzen Sachen hier ausgestrahlt werden. Ich reagiere immer nur auf kleine Ausschnitte von der ganzen Folge. Und dort könnt ihr die ganzen Folgen sehen mit allen Details. I The One könnt ihr gucken, Temptation Island, Bachelor, alles. Es ist natürlich erstmal komplett so eine Welt zusammengebrochen irgendwie. Er ist so traurig. Hat Spaß gemacht? Alex ist voll verschickt, weil der Arme, ja, der lag so Yoga, als wärst du vom Traum und du träumst von Prinzessinnen und während du träumst von Prinzessinnen, pisst dich so jemand an so und du voll, oh mein voll Gott, ja, deswegen schaut ihr auch irgendwie nicht so begeistert. Ja. Das war gar kein Entspannungsdate bei denen, das war eher so ein Schockdate. Die sind nicht glücklich. Ja, was ist mit Alex los? Er meinte, er will einfach kurz einmal runterkommen. Lass ihn. Ja, es ist halt irgendwie super schwierig für mich, da jetzt zu wissen, was genau er braucht. Weil, also ich kann es halt verstehen, in ihm ist wahrscheinlich so viel los, dass er gerade sich, ich vermute mal, einfach nur sortieren muss erstmal und auch möchte. Christinas verbaler Ausraster ist auch in der Frauenvilla Thema Nummer 1. Also das Problem ist bei mir, wenn ich emotional bin, übertreibe ich meine Lage manchmal. Und deswegen sage ich auch manchmal zu den anderen, wenn ich übertreibe, dann sagt es bitte, damit ich mich ein bisschen beherrsche. Aber ich kann in manchen Situationen mich einfach nicht beherrschen, das ist der Punkt. Einmal habe ich von Christina was gehört und habe ich gesagt, hey, beleidige die nicht. Weil, sorry, aber die kann nichts dafür. Ja, sie hat gesagt, ich fick dich dann auch oder so. Und ich dachte mir so, ich bin komplett auf dem falschen Boot. Und in dem Moment ist sie, ja. Ja, aber finde ich nicht okay. Vor allem ich habe ihr jetzt nichts getan. Ich habe noch weniger da. Ich kann noch weniger dafür, dass er gerade da sitzt. Sie ist in ihrem Tunnel ja, drin. dann soll sie denken. Es ist schon sehr... Schlechte Stimmung in der Mädchenvilla. Wird Christina sich noch bei Patricia entschuldigen oder wird Sarah Jaramina sich bei Melina Rabadina entschuldigen? Man weiß es nicht. Vielleicht wird aber in dieser Temptation Island Staffel noch fremdgegangen. Und wir werden es herausfinden. Heftig, wie Christina natürlich die Frauen attackiert, ja, und wie sie über sie redet. Aber sie ist halt so, sie in dem Moment... Bro, sie ist halt so, ist leider keine Ausrede, ne? Nur weil ich jetzt irgendwie in meinen YouTube-Videos immer Menschen beleidige, dann erwarte ich eigentlich nicht von meiner Community oder von Leuten, die das gucken, zu sagen, ja, das ist halt der Sedo, der beleidigt halt immer alles und jeden, der ist halt so. Das erwarte ich dann in dem Fall nicht, sondern ich erwarte Digga, chill mal dein Leben, du bist nicht der König dieser Erde. Ja, versucht sie trotzdem, obwohl ihr Mann halt Scheiße baut, versucht sie ihn zu schützen und alle anderen rundherum sind schuld und er dann ganz am Schluss vielleicht ein bisschen. Und ja, wir versuchen ihr das immer wieder vor Augen zu halten, aber ja. Bei Alex hält der Kummer dagegen offensichtlich nicht sehr lange an. Anstatt seine Freundin zu vermissen, wirkt er geradezu losgelöst. Lass dir am besten unten die Füße, lass dir am besten unten, sonst fällst du. Also, okay, Balancierung, oh Gott. Wir müssen ja nach vorne schauen und jetzt die ganze Zeit hier im Frust zu verbringen, macht ja auch keinen Spaß. Ich würde es halt auch nicht fühlen, wenn ich da jetzt wäre, meiner Partnerin, und die macht die ganze Zeit Yoga-Übungen mit einem anderen Typen. Ich weiß nicht, ich würde es gar nicht so krass fühlen, glaube ich. Ich glaube, ich würde es einfach nicht so sehr fühlen, weil du kannst auch Yoga-Übungen mit deinen Freundinnen machen. Du musst dafür jetzt nicht unbedingt einen anderen Typen nehmen. Klar, Ablenkung versteht sich von selbst. Vanessa und der Alex haben die Yoga
Positionen nochmal wiederholt. Und ja, er wirkt halt sehr losgelöst. Aber man merkt, da ist ja ein kleines emotionales Feuer entfacht. Hast du gehört, was die gesagt hat, diese Yoga-Frau? Wir machen es gut. Also noch was. Was? Sie braucht eine krasse, enge Verbindung. Ja, sogar Yoga ist immer spirituell. Und sie hat gesagt, sie möchte die Connection. Schwör. Ich schwör. Es ist natürlich schon krass, wenn eine außenstehende Person sagt, okay, die beiden, die haben eine Verbindung, da spürt man was. Ja, oder es war halt einfach so, dass ihr die einzigen zwei wart, die diese Übungen wirklich ernsthaft gemacht haben, weil ihr auch einfach Bock hattet, euch gegenseitig anzufassen. Und bei den anderen hat sich das in Grenzen gehalten. Bei den anderen hat sich es in Grenzen gehalten. Und dementsprechend hat die dann gedacht, ach, die machen die Übung besonders gut. Ich gebe denen jetzt mal ein trockenes. Bei euch spüre ich so eine intensive Verbindung, weil ihr macht das so gut. Ihr fasst euch so an. Oder kauf ich einfach beide. Lieber Gott, bitte verzeih. Ich hab den Nacken voller Diamonds. Ich krieg die Signale, ich merke das schon so. Der Typ, Alter, Flocke, Junge. Du siehst auch aus wie so eine Flocke, Alter. Der macht mich echt aggressiv, aber auf so eine witzige Art und Weise. Ich mag den, aber auf witzig. Aber Flocko bleibt entspannt. Ich die Tage sehen, ich kann den Lamborghini in meiner Garage sehen. Ey. Wir kommen zurück in den 80ern, wir kommen zurück in Aurelius Welt. Komm mal, ja. Wie alt ist der überhaupt? Pilka zu 102 oder so. Ja, ich bin schon 130. Scheiße. Heute wird sehr pervers. Okay, warte mal. Habe ich Popels in der Nase? Willkommen bei der heutigen Stunde bei Gigi. Gigi, der Fitnesstrainer. Schultern lockern, lockern, Girls, lockern. Ich will euch sehen, Girls. Ich will euch fühlen, Girls. Ich will euch hören, Girls. Genau. Und alles bewegen. Und alles geht. Ihr macht weiter, ihr macht weiter, ihr macht weiter, ihr macht weiter. Und die Hände hoch. Und die Hände hoch und fühlen. Genau so. Genau so. Man muss schon sagen, manchmal sind schon Stellen dabei, wo ich mir so denke, die unterhalten schon gut. Die Jungs unterhalten schon gut dort. Die Hüfte bewegen, Girls. Und jetzt die Hüfte nach vorne. Nein, nein. Vor und zurück. Vor und zurück. Vor und zurück. Egal, geh mal weiter. Der Gigi. In die Knie, Girls. Und runter. Und so bleiben. Und so bleiben. Und bleiben! Und genießen! Krass. Und genießen! Sehr gut. Wenn das vielleicht ein bisschen pervers aussieht, das ist nicht deine Schuld. Das ist einfach Arbeit. Und wieder hoch! Und wieder hoch! Er hat sich so viel Mühe gegeben. Also der Kurs hat sich definitiv gelohnt. Ey Leute, ich hab so viele Nippelblitzer gerade. Linke Hand auf grün. Alter, nächste. Linker Fuß auf rot. Und jetzt? Was ist eigentlich mit ihr? Die tanzt einfach die ganze Zeit an der Seite einfach nur rum. Ach, vielleicht ist sie schon rausgeflogen, ne? Kann man bei Twister rausfliegen? Ich weiß gerade nicht mehr, wie Twister funktioniert. Auf jeden Fall ist das ein super Spiel für 12 Mädels und 2 Jungs. Junge, ich kann's nicht. Meine rechte Hand ist schon am Blau. Ja, jetzt ist weg. Ey, Leute, meine Brüste fahren raus. Ich kann das nicht spielen. Aus dem Weg! Aus dem Weg! Tommy ist heute echt gut drauf, muss ich sagen. Er lenkt sich sehr gut ab. Was für eine Nacht. Sonne eigentlich nicht, weil es dunkel ist. Aber was für eine Nacht. Schon eine eklige Situation. Digga, ich glaube, mir fällt gerade auf, wenn ich bei so einem Format mitmachen würde, ne? Und ich würde da Alkohol trinken.
Junge, das wäre wahrscheinlich schon wirklich sehr unterhaltend. Weil ich unter Alkoholeinfluss tatsächlich so Sachen und Videos, die man dann so im Nachhinein sieht, da denkt man sich schon so, das ist schon witzig. Das waren ja die Äußerungen, die sie ja auch ohnehin so gemacht hat, so gegenüber den anderen von dort. Dass das bei mir dann auch der Fall war, war ja klar. Nicht akzeptabel, aber es war klar. Jetzt die Frage, ob sie sich mir gegenüber so äußert. Meine Befürchtung war, dass sie sich halt so vulgär ausdrücken wird und es wurde übertroffen. Ich hätte nicht gedacht, dass sie so wenig Selbstkontrolle hat und so quasi sich nach außen präsentiert und mich damit auch mit in den Dreck zieht. Deswegen will ich Klarheit. Ich will wissen, was sie gesagt hat. Ich gönn's dir, dass du auf jeden Fall Bilder oder Videos oder was auch immer, so irgendwas zu sehen oder hören bekommst. Wäre schon hart, wenn nicht. Katastrophe. Ich habe auf jeden Fall Temptation unterschätzt. Ich dachte, ich komme hier, mache 2 Wochen ein bisschen Party, sonne mich, lerne neue Leute kennen und der Treue-Test ist bestanden. Und es stärkt die Beziehung und wir machen weiter da, wo wir aufgehört haben. Aber aktuell ist alles in Frage. Und das hätte ich nicht gedacht. Liebe Männer, das erste Lagerfeuer hat euch sichtlich mitgenommen und ihr könnt euch sicherlich vorstellen, was jetzt kommt. Es gibt weitere Bilder aus der Frauenvilla. Bringt starke Nerven mit. Wir sehen uns heute Abend beim 2. Lagerfeuer. Ja, endlich wieder Lagerfeuer. Geil. Ich freue mich auf euch. Ich freue mich auch. Ich habe euch gesagt, ihr braucht starke Nerven. Ich hoffe, ihr habt sie mitgebracht. Oh Gott. Hey. Tommy. Ja. Das letzte Lagerfeuer war für dich sehr emotional. Ja, sehr. Weil ich habe Bilder gesehen, wo ich mir auch in meinen schlimmsten Albträumen nicht vorstellen könnte, dass ich sehen würde. Tommy, es tut mir leid, dir sagen zu müssen, du wirst heute keine Bilder sehen. Ist gut. Ist gut. Okay. Kein Material. Ja. Erleichtert dich das? Ich sehe das so, dass sie gecheckt hat, okay, ich habe ein bisschen übertrieben. So. Ja. Tief durchatmen, alles gut, okay? Liebe Frauen, herzlich willkommen zu eurem 2. Lagerfeuer. Ihr seht alle auf jeden Fall schon mal wunderschön aus. Dankeschön. Sandra. Ich komme wieder zum Schluss. Tommy hat nach wie vor eine sehr gute Zeit und er spricht auch überraschend offen über eure Beziehung. Okay. Hoffentlich. Na gut. Sie sagt, Tommy, ja, du gibst mir nicht so viel Aufmerksamkeit, obwohl das eigentlich gar nicht stimmt. Und dann gebe ich ihr Aufmerksamkeit, dann sagt sie, nein, brauchst du nicht, dann gebe ich ihr nicht mehr, hey... Ja, da weißt du gar nicht, was überhaupt. Was willst du jetzt von mir? Ja, Aufmerksamkeit. So, manchmal komme ich zu ihr und ich sehe, sie schaut im Nichts. Was ist los? Sag's mir gleich, damit wir es regeln. Nein, nichts. Und dann später kommt's. Genau, aber später so. Dann vergeht so viel Zeit, ne? Ja, das nervt mich Für nichts einfach. wieder nichts, ja. Für mich nervt das einfach. Ja, sie will, dass du ihr am Arsch leckst. Was ist los? Was ist los? Sag's mir, komm, komm, komm. Und dann kommt sie dann auf einmal, lässt mich nicht schlafen oder so, weißt du? 1 Uhr in der Früh, ich so, regst mich gerade auf, ich will schlafen. Warum hast du dich vor 3 Stunden geklärt? So? Ja, und dann habe ich auch keine Lust mehr, weil dann kommt mein Stolz raus. Und wenn ich dann langsam wieder zurückkomme, Ja, dann fängt sie wieder an. Dann fängt sie wieder an. Ja. Und ich denke mir, es gibt kein Ende. Also er war auf jeden Fall wieder gut betrunken. Verunsichert dich sowas? Nein, ehrlich gesagt nicht, weil die Art von Streit, die wir hatten, die haben wir ja selber schon besprochen gehabt die ganze Zeit. Das heißt, es ist ja nur etwas, was er gerade über uns erzählt und nicht etwas, wovon ich gar nicht weiß, dass es ihm stört. Aurelio, beim letzten Lagerfeuer warst auch du emotional. Wie geht's dir heute? Jetzt definitiv besser, danke. Ich würde einfach nur gern sehen, wie es meiner Frau geht. Das ist mir erstmal das Wichtigste. Ich hoffe einfach, dass es ihr gut geht. Hast du gerade Angst um sie oder was ist da gerade für ein dominierendes Gefühl in dir? Ich weiß nicht, ob es Angst ist. Ich habe sie nicht gern in so einer Situation. Ich wünschte, sie wäre bei mir. Ich wünschte einfach, sie wäre bei mir. Bei mir. Punkt.
Ich weiß, was du dir wünschst. Aber heute gibt's wirklich keine Bilder für dich. Tut mir leid, Aurelion. Aber auch dir muss ich leider sagen, du wirst heute nichts von ihr zu sehen bekommen. Ich bin so gut. Scheiße. Ich muss dir leider sagen, dass du auch heute nichts von Aurelio zu sehen bekommst. Das ist nicht euer Ernst, oder? Sei froh. Er macht nichts. Ja, aber ich verstehe es nicht. Ich meine, man kann ja wenigstens ein paar Sekunden zeigen, dass ich sehe, ihm geht's da drin gut. Ja, das ist richtig fies. Stark bleiben. Weil der macht nichts. Es geht nicht darum, dass er was macht. Es geht darum, dass ich ihn gerne sehen wollen würde, damit es mir gut geht. Einfach nur deswegen. Und das ist irgendwie süß, weil die beiden sehr ähnlich ticken, ne? Sind so die Ältesten da drin und die zeigen auch ein bisschen, dass sie die Ältesten sind. Die zeigen es nach außen auch einfach. Dass die gar keinen Reiz dran haben, irgendwie an anderen Menschen. Und ich finde es krass. Ich finde es richtig, muss man sagen. Ja, okay, ist halt so. Muss ich akzeptieren. Michelle. Oh nein. Du und Gigi, ihr seid aus einem ganz bestimmten Grund hier. Damit er dir beweist, dass du ihm vertrauen kannst. Hat er bis jetzt noch nicht bewiesen. Er hat auf jeden Fall Spaß in der Villa und mit einer Verführerin versteht er sich besonders gut. Mama. Oh, das sieht so toll aus. Gülay ist sexistisch mein Typ. Von Level ist sie echt Number One, so, was sexistisch angeht. Ja, ich glaube, er versteht nicht, was sexistisch bedeutet. Nee. Ich mag dich. Ich weiß, du magst mich auch. Ja. Ich bin auch toll. Und du? Noch eine schöne Zeit. Tanzt du eigentlich jeden Tag mit dem Arsch vor ihm, oder? Wahrscheinlich. Oh Gott. Junge, was ist los mit dir? Bummst da einen Tisch an, ey Mann. Wie peinlich. Ist das Oh mein Trockensex, Gott, das ist so oder was? peinlich. Oh Gott, das ist peinlich. Aber es ist so peinlich, Aber echt. er ist okay, ich berühre sie nicht, aber... Also ich feiere das. Ich finde das nicht so schlimm. Hat aber gut getan, oder? Ja, ich schlafe hier heute Abend. Hä, die schläft bei dem im Bett? Sie sagt, ich schlafe hier heute Ja, aber Abend. warum lag sie da? Ist sie einfach nur dazugestoßen oder was? Das freue ich mich auch Gott. Und die war dann im Tanga, ne? Ja, aber sah aus, als ob sie schon länger da drin gelegen Ja, hat. deswegen weißt du? wundert mich das gerade. Da ist halt sehr viel Interpretationsspielraum offen in alle Richtungen. Also nach dort, aber auch nach dort. Aber auch nach hinten, aber auch nach vorn. Schwer. Ja, was soll ich sagen? Titi wird seinen kleinen Schwanz überall reinstecken in jede Frau, die atmet und ein Loch hat. So, deswegen hat sie dann am Abend bei ihm geschlafen. Das lässt halt gar Das Problem ist, bei den beiden ist das ist nicht, ich glaube, die lieben sich, Gigi und sie, aber was ich denke, ist, dass sie diesen Respekt sich gegenüber in der Beziehung komplett verloren haben. Sie sagt alle 10 Sekunden, ja, der würde alles rammeln und da würde dies und das und jenes. Schön und gut, wenn er das würde. Aber so würde ich nicht über meinen Partner reden. Vor allem nicht in der Öffentlichkeit. Und das ist halt dieser Respekt gegenseitig ist einfach verloren gegangen. Das ist so das, was ich hier jetzt so beobachten kann. Das ist, glaube ich, der Grund, warum die Beziehung zum Scheitern verurteilt ist. Weil die keinen Respekt mehr voneinander haben. Lieben tun die sich. Miteinander umgehen können die vielleicht auch immer wieder mal. Dann geht der eine fremd, dann wieder nicht. Warum? Weil sie keinen Respekt voneinander haben. ganz viele Fragen bei mir offen. Michelle, es tut mir leid, aber es geht noch weiter. Echt? War so klar. Okay, das ist krass. Michelle ist viel zu verwöhnt. Sie ist in einer Prinzessinnenwelt aufgewachsen. Und jetzt? Also die hat Geld immer in den Arsch geschoben. Ich weiß, was Arbeiten heißt. Ich weiß, was heißt um 5 Uhr aufstehen, um Tust du 17 aber Uhr nicht. zurück. Ich schlafe bis 15 Uhr. Schon mit 13 hast du Weltreise gemacht. Die kennt sowas nicht. Das ist Luxus gehört. Und deswegen bist du schuld, oder was? Extrem.
Michelle kam die ersten Tage zu mir, gleich alles offen, wo man die halbe Titte rausgeht. Ich habe zu der gesagt, ich so, ey, das kannst du hier nicht machen. Doch, kann ich. Wir sind eine süditalienische Familie. Mein Vater schmeißt dich raus, deck deine Brüste. Das ist eine Respektsache. Nur weil du vielleicht keine richtige Erziehung bekommen hast. Nur du im Mittelalter aufgewachsen bist. Die Gründe, warum ich am Anfang in der Beziehung undercover rausgegangen, in den Club gegangen bin, Am Anfang der weil ich von dir Beziehung? abhauen wollte. Ja, ist okay. Deine böse Art, dieses immer unterdrücken. Immer dieses... Mach Scheiße, Alter. Natürlich, ich bin dran schuld, dass du heimlich Club gehst. Natürlich, dann verpiss dich doch bitte. Dann mach doch Schluss, wenn du heimlich Club gehen musst. Wenn ich so eine schreckliche Person bin, warum bist du dann mit mir zusammen? Wieso rennst du mir immer wieder hinterher? Wieso bettelst du dann darum, dass ich es zurücknehme? Macht es irgendwann Sinn? Nee. Das Problem ist, er ist gerade in einer Villa mit mehreren Frauen. Er ist komplett in seinem Und Element. die Frauen sind ja alle so locker und so lustig und so toll. Und wenn er mit denen eine Beziehung führen wird, dann werden die ganze Beziehung locker und lustig und toll. Und alles ja perfekt. Wenn ich jetzt so ein großes Monster bin, dann verpiss dich und kämpf dich dauernd um mich. Punkt. Das Problem bei den beiden ist, dass sie ein Riesenproblem haben. Das steht auf jeden Fall fest. Scheiße, Mann. Könntet ihr jemals über euren Partner so reden? Ich glaube, jeder würde jetzt aus Prinzip schon mal so Nein sagen. Ich weiß nicht, ob, wenn man in der Situation ist, ob das was anderes wäre, wenn man geladen ist, weil man sich so denkt, warum redest du so über mich? Ich rede jetzt auch so über dich, aber keine Ahnung. Gigi. Hey Lola, ich bin dir ehrlich, Michelle hat letztes Mal ganze Trailer für Temptation Island gemacht, habe ich das Gefühl. Also wir brauchen keine Bilder mehr, weißt du, was ich meine? Du fühlst dich aber in der Villa wohl und hast viel Spaß, ne? Hey Lola, ich kann echt sehr, sehr viel Spaß haben, aber was hinter meinem Kopf passiert, naja, da ist viel Mischmasch. Vielleicht passiert da gleich noch mehr. Hello, cazzo, pure tu. Kommt er nicht alleine klar, weiß ich nicht, wäscht du seine Wäsche, so Sachen. So ist eine Mama für ihn. Der hat noch nie einen Zahnarzttermin ausgemacht oder solche Sachen. Er ist schon sehr unselbstständig und das nervt mich auch extrem an ihm. Das habe ich ihm schon 8000 Mal gesagt. Was nervt dir nicht an mir? Ich habe keinen Bock, wenn ich mit ihm jetzt zusammenziehen würde, dass er die Rolle von seiner Mutter übernehmen muss. Er ist so großgezogen worden, dass die Frau halt alles macht und der Mann chillt. Ich bringe auch das Geld nach Hause, weil ich halt einfach mit Instagram und so weiter viel mehr verdiene als er. Und wenn ich alles finanziere, dann muss er andere Dinge, andere Opfer bringen. Und das versteht er nicht ganz, weil er damit groß geworden ist, ja, die Frauen machen alles. Die Frau putzt und kocht den ganzen scheiß Tag lang. Sein Onkel, also der Bruder auf seiner Mama, der ist so ein bisschen so ein Draufgänger und so. Und der hat den, glaube ich, ein bisschen versaut in der Hinsicht. Als ob dieser alles finanziert, so wie die Bank oder was? So. Unglaublich. Als ob der kein Geld verdient. Ich frage mich, wie kann ein Mensch, Lola, so viel Hass haben? Wie kannst du so viel Hass in dir haben? Ich fühle mich schon schlecht, weil irgendwie denke ich mir, boah, habe ich dir diesen Hass gegeben? Bin ich so furchtbar oder was? Aber warum ist die dann mit dir zusammen, wenn sie so einen Hass? Das ist die Frage. Verstehst du? Das macht gar keinen Sinn. Lola, ich habe eine Frage. Vielleicht kannst du mir antworten. Wer hat diese Frau ins Gehirn geschissen? Wo nimmst du dir das Recht, so über mich zu reden? Über deinen Mann, den du liebst. Wo nimmst du dir das Recht? Tranquilo, tranquilo. Gigi, das war's noch nicht. Hass. Nächstes Mal bei Temptation Island VIP. Ja, das erfahren wir nächstes Mal bei Temptation Island VIP. Wie es da weitergeht, liebe Freunde. Ich freue mich, denn jetzt, man merkt, es passieren Sachen. Man merkt, es geht langsam in eine richtige Richtung. Ich freue mich auf die nächste Folge. Ich freue mich auf die nächsten 20 Folgen. Ne, so viele gibt es gar nicht. Temptation Island gibt es immer nur so 11 oder 12, ne? Also, ich freue mich auf Folge 6.
nächstes Mal, liebe Freunde. Bis dahin, abonniert gerne diesen Kanal, aktiviert die Glocke, denn hier kommt viel extra Content für euch. Schaut auch gerne auf dem Hauptkanal vorbei, falls ihr da nicht aktiv seid, dann ist das ein sehr großer Fehler. Solltet ihr das dringend ändern. Und ansonsten mache ich jetzt mal für heute Feierabend. Ne? Wir sehen uns morgen wieder beim neuen Video. Haut rein, bis dahin. Ciao.